Somit herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash sinnlose Let's Plays und ich weiß, es ist schon eine Weile her. Und vor allem nimmt es mich wunder, wie der Ton einmal noch ist. Aber ich glaube, das sieht gar nicht so schlecht aus. Darum würde ich sagen, indem wir doch da loslassen. Ja, ich weiß, bin langweiliger Siech, es ist schon eine Weile her. Aber wir sollten da weitermachen mal noch. Und wir dürften uns da den Dungeon mal anschauen. Hier müsste ich den Zugang öffnen können. Weiche zurück. Ja, dann gehen wir da mal. Schauen mal, ob ich es noch ein bisschen im Griff habe. Wahrscheinlich habe ich die Steuerung wieder nicht mehr im Griff, weil ich schon zu lange nicht mehr gespielt habe. Aber das ist ja auch nichts Neues. Ich kann die Anwesenheit meiner Gefährten spüren. Sie sind hier an verschiedenen Orten eingeschlossen. Insgesamt sind es 5 Stellen. Wenn wir sie alle befreien, können wir diesen Riss schließen. Ja, das sind da immer die gleichen Wörter, Sätze. Da können wir mal. Gehen wir mal auf eine Seite, oder? Nein, die habe ich nicht wollen. Da war es gewesen. Was wäre denn da sinnvoll? Keine Ahnung. Mal so einer oder so, oder? Ansehen. Okay. Da wäre mal eine gewesen, in dem Fall. Okay. Man sieht, man hat jetzt lange nicht mehr gespielt. Die nicht so lange sollen Pause machen zwischen denen. Nein. Au. Ja. So, hätte man da müssen machen. Gut, also. Müsste ich da mal noch runter. Ja, es tut mir leid, aber es ist halt wirklich schon eine Weile her. So, darf doch da rauf. Müssten wir etwas haben, wo wir raufklettern können. Schauen wir mal da hin. Schauen wir. Okay. Ah, da ist nicht so gut gewesen. Die heben wir ja. Nein, danke. Die haben wir ja da auch irgendwo. Ja. Aber steuern kann nicht. Ah, dann müssen wir halt etwas anderes suchen. Nicht drauf unter Wasser, oder? Nein. Was habe ich denn für Möglichkeiten da? Und jetzt nochmal raus, dass der andere wieder drin ist. Jetzt gehen wir halt raus. Der ist aber nicht respawned. Tja. Der geht da unter Wasser wahrscheinlich auch nicht, oder? Einmal. Was macht man nicht kaputt? Ach. Macht man noch meinen Fisch kaputt. Gut, dann gehen wir da nachher nochmal an. Jetzt gar keine Lust. So, müssen wir da hinter mal, oder? Ja. Ist nicht so gut gewesen da. Das ist er ja. Wir können ihn retten. Ja, könnte man. Wenn wir da nicht so wie anstellen. So. Dann müsste ich da noch etwas haben, wo man... Da hat's nichts. Da hinten hat's glaub auch nichts. Da hinten hat's auch nichts und der Bombendings. Wie mache ich denn den wieder? Okay, dann gehen wir mal wieder retour da hin. Irgendwo muss ich da noch mal etwas haben. Nicht. Meine ich da nur. Oder wäre ja genau erst der vierte, oder? Und dort hinten sind wir ja gewesen. Müsste die Welt nochmal verloren, dass der Fisch wieder respawnt vielleicht. He? Auch nicht wollen, so habe ich wollen. Ja, sieht nicht aus, als ob sie irgendwo rundum noch etwas hätte. Schon der Bombenfisch, oder? Der geht ja langsam ab. Und der Bombenfisch braucht 4 und ich habe noch 4, gell? Und werfen kann sonst nicht. Weißt du was, gehen wir schnell raus. Das macht keinen Sinn so. Aber wäre ja gleich erst der vierte, wo werden der fünfte? Hm? Ja, weiß ja nicht. Weiß sie ja nicht, leider. Oh ja. So, dann schauen wir mal, ob die Mönsterlis alle respawned sind oder nicht. Nein, die sind immer noch weg. Schade. Der wird wahrscheinlich auch nicht viel nützen, oder? Nein. Jetzt von Anfang an soll so machen, ist gut. So. Füllt's meine Luft wieder auf? Wahrscheinlich nicht, oder? Nein. Aber da haben wir wieder Luft über. Wenigstens etwas. Und da kommt die mal noch rauf. Jetzt mit so auch nicht viel. Ja, jetzt sterbe ich denn dafür. Habe ich ein Herzli wieder überholt jetzt. So, in dem Fall hätten wir den auch noch müssen kaputt machen, okay. Wir haben alle gefunden. Aber eigentlich hätte ich den anderen noch mitnehmen, aber egal. Kraft. Gefährten haben die Kraft mit mir geteilt, ja, gut. Puh, habe ich mich echt von einem Riss verschlucken lassen. Das hast du und uns allen damit viel Ärger bereitet. Du bist dieser Hylianerin wirklich zu Dank verpflichtet. Auf deine Gruß, bla bla, kann ich verzichten. Chef, mit meinem Papa stimmt irgendwas nicht. Diese Dunkelheit, dieses unendliche Nichts, es ist in meinem Kopf und geht nicht weg. Hey, beruhige dich doch. Ah, er dreht komplett am Wasserrad. Da hilft nur eins. Na, wie fühlst du dich? Puh. Danke, es geht mir schon viel besser. Hey, die Klänge des Meervolkes schenken dem Gemüt die Seelenstille der Meereskunst, bla bla bla. Ja. Das war schon nicht schlecht. Verehrte Kushara, wo seid ihr? Was ist geschehen? Lord Diablo zerlegt die Zora-Bucht. Ich komme sofort. Ich komme mit. Oh, fast vergessen. Du hast uns gerettet, oder? Verrätst du uns deinen Namen? Oh, Zelda heißt du also. Habe ich den Namen nicht schon mal gehört? Nun, ich würde ja gerne richtig bei dir bedanken, Zelda, aber jetzt ist keine Zeit dafür. Ich muss, ja, und ich auch. Tschüss, bis später. Ich vermute, wir dürfen da nicht hin. Und schon ist er weg. Wieder keine Gelegenheit, um mit ihm zu sprechen. Aber die Musik eben war schön, nicht wahr? Wenn eine spielt, klingt es viel besser als im Duett. Ja, hätte ich, müsste jetzt anders sagen, ja. Wäre jetzt einmal ausnahmsweise an der Meinung. Okay. So, jetzt nimmt mir Schlaus bei den Wasserfällen und da finden wir gar nicht mehr viel Schlaus. Hä? Jetzt meine Sackgasse manövriert. Wieder rauf. Ah, da wenigstens Türe. Okay. Oh, da ist noch Fisch drin. Da ist der Typ, der etwas zum Fressen hat wieder, da weiß ich gar noch. Wieso müsste jetzt da rauf? Ist sie nicht da oben? Bin jetzt auf die falsche Seite gelaufen. Mal, ich glaube mal schon runter. Aha, aber ich hätte ja auch die Schnellreisefunktionen in Double, gell? Wäre ja auch noch eine Option. Oh. Richtung Osten. Osten, ja da. War das dran? Ist dieser Felsen schwer? Oh, Zelda? Du siehst, gibt es hier gewaltige Problemchen. Mein Sohn wurden in der Höhle eingeschlossen. Ich hatte meinen Sohn aus den Augen verloren und da tauchte auch schon plötzlich Lord Jabu Jabu auf. Ja. Was soll ich doch tun? Ich kann verstehen. Ja. Habe ich doch gesagt, das getan. Vielleicht wäre es besser, einen anderen Zugang zur Höhle zu suchen. Keine guten. Ah, jetzt etwas. Oh, wieder so zweite. So, jetzt hätten wir wenigstens wieder ein bisschen Energie, oder? Da geht Licht, hä? Luft hat es sicher genug da unten. Da ist eine Sackgasse. Müssten wir rauf. Gut, mit den Zutaten ist ehrlich gesagt mal sowas vom Arsch vorbei. Keine Angst, mein Junge. Irgendjemand wird uns zur Hilfe eilen. Schniff, schnuff. Hm? Ist doch eine Hylianerin von eben. Bist du etwa ganz alleine durch die monsterverseuchten Gewässer geschwommen? So langsam wird mir klar, dass du nicht einfach irgendwer bist. Nun, jetzt gilt es, von ihr zu entkommen. Die Kanäle sind angesichts der Lage zu gefährlich. Wir müssen einen anderen Weg finden. Ja. Ja, das ist eine kleinere Sache, da sollten wir weg tun. Da kommen ja nie mehr raus. Ja, ich weiß Rat. Lasst mich einfach machen. Und nein, das kann ich nicht wählen. So. Der Fels. Ungeachtet seines gewaltigen Gewichtes ist es dir gelungen, ihn zu bewegen. So können wir vielleicht hinausgelangen. Erlaube mir zu fragen, wie heißt du? Zelda, der Name klingt vertraut. Wie dem auch sei, ich danke dir. Jetzt können wir deinen Thron erreichen. So los, schnell! Ja! Ja, mein lieber Kleiner. Nanu, Dratt, was hast denn du hier zu schaffen? Na, ist doch wohl klar. Wie Flusswasser. Ich wollte mich dafür revanchieren, dass du einen von meinen... Huch, Zelda, wie bist du denn in die Höhle gekommen? Alles ist gut, mein Liebling. Wir können jetzt zusammen raus, verstehst du? Auf deine Mutter, Kleiner. Es besteht kein Grund mehr zur Sorge. Der ist steif wie ein Stockfisch. Mit Worten kann man da nichts ausrichten. Ah, Kleiner. Das war toll. Jetzt habe ich gar keine Angst mehr. Vielen Dank, lieber Flussbewohner. Hehe, unser Flussvolkmusik macht allen, denen von Angst die Flossen zittern, neuen Mut. Ja. Oder so. Ach, oh, das hat keine Krieg, bla bla bla. Das war ein Erzählspiel. Wer hätte gedacht, dass deine Musik einmal einem der meinigen so heilsam sein würde? Du hast einem von meinen Leuten geholfen. Ist doch absolut klar, dass ich mich da revanchieren muss. Eben war keine Zeit dafür, aber ich wollte mich noch bei dir bedanken. Du hast wirklich toll gespielt. Ach, das war doch nichts Besonderes. Schau uns an, wie wir uns plötzlich gegenseitig Komplimente machen. Passt doch gar nicht zu uns. Hör zu, Dratt. Sollen wir unsere Quälereien nicht vorübergehend begraben und an einem Strang ziehen? So ein Zufall, wollte ich gerade dasselbe vorschlagen. Hey, dann sind wir ja jetzt einig. Ja, oder irgendwie so. Wie bitte? Du möchtest, dass wir Lord Heimstätte musizieren? Zelda? So lautet doch dein Name, richtig? So ungern ich meine Wohltäterin eine Bitte ausschlage, aber wir müssen Lord auf der Spur bleiben. Nein, warte. Vielleicht ist Zeldas Idee gar nicht so schlecht. Wie meinen? Während du hier eingeschlossen warst, habe ich gesehen, wie Richtung Norden gedüst ist. Könnte es nicht sein, dass er genug gewütet hat und sich jetzt erstmal in seiner Heimstätte ausruhen will? In der Tat. Derartige Bewegungsfreude ist für Lor ja ganz gänzlich untypisch. Wohlan, Zelda, dann soll deine Bitte doch nicht auf taube Ohren fallen. Begeben wir uns dorthin. Wir sehen uns bei der Heimstätte. Wir schwimmen jetzt auch mal nach Hause. Vielen Dank für die Hilfe. Danke. In dem Fall. Entweder wir gehen jetzt den normalen Weg und hoffen, dass wir noch etwas finden, oder wir tun uns teleportieren. Aber vielleicht finden wir im See noch irgendetwas, oder? Entweder mal an die Ort hingehen, wo wir noch nicht gewesen sind. Aber da sieht es nicht aus, als ob es noch etwas hat. Ein bisschen erkundet darf auch noch sein, oder? Zwischen ihnen. Das hätten wir auch noch nicht. Das hätte ich noch gern gehabt. Oh. Hätten wir noch einen Stempel, hä? Und dann würde ich mal sagen, wir lassen wir noch einen auf den los. Hätten wir da die Zappelqualle uns auch mal noch gemerkt, hä? Aua. Ah, das ist noch ein... Und da wäre noch ein Herzteil. Also ich Summe schaue mal sicher nicht für nichts gewesen. Sieht eigentlich aus. Wo sind die? Da. Ah, zwei müssten wir noch haben. Okay. Da können wir nicht hin, so wie es aussieht. Gut, dann. Schauen wir mal, ob es da hinten noch etwas hat. Jetzt noch die Ruhe. He? Weiß nicht, wo wir die bringen. Da sind wir schon die gewesen. Da jetzt wahrscheinlich höchstens noch ein paar Quests rum. Da unten bin ich schon gewesen, weiß ich nicht. Oh, ein Hai. Der Mampfisch. Schiffli kommen wir nicht durch. Da weiß ich nicht mehr, schon die nächste sind. Nein, nicht raus. Drinnen bleiben, bitte. Hydrosol, okay. War noch nie die nächste. So, schauen, wo wir da ankommen. Hm? Da müssen wir vier machen. Aber hätte ich da jetzt alles müssen abfackeln in dem Fall, oder wie? Könnte ich nicht darauf angreifen? Kann da zurücksetzen? Ja. Ist doch schön, wenn wir da wenigstens einmal ein bisschen warten. Okay, alles abfackeln ist nicht so eine gute Idee gewesen. Fall habe ich alle müssen auslöschen. Hat sich doch gelohnt. Schon fast. So, den hätten wir da im Schiffswrack und haben wir noch nicht gemacht. Da hinten sind wir nicht weitergekommen. Sonst haben wir da unten mal ein bisschen etwas angeschaut und dann würde ich sagen, dann gehen wir doch da rauf. Da gar nicht mehr live, oder? Nein, mal, das ist gut. So, denn. Hätten wir da die Chance vielleicht, dass wir das mal dürften, den Dungeon anschauen. Oh. Ist tatsächlich in seine Heimstätte zurückgekehrt. Doch willst du das Tor, ja? Dann werden wir sogleich zur Tat schreiten. Ja. Ja, da ist das Kleinste dran. Tschüss. Nun steht dem Konzert nichts mehr im Wege. Zelda, erneut sind wir dir zu Dank verpflichtet. Warte kurz, während wir alles vorbereit, bla bla bla, bereit machen oder so. Ach. Yay! Puh, das klang ja viel besser als beim Konzert auf dem Wrackplatz. Was war denn jetzt anders? In Harmonie zu musizieren ist so viel schöner. Ach, macht das seinen Spaß. Das hat wahnsinnig gut gespielt. Du hast wahnsinnig gut gespielt, Kushara. Hehe, und auch dein Spiel war gar nicht übel, Drat. Harmonie? Vorher haben sie doch auch schon zusammen gespielt. Ich verstehe nicht, was jetzt so anders war. Die beiden scheinen jedenfalls viel glücklicher als vorher. Drat, ich möchte mich in aller Form bei dir entschuldigen. Meine Kritik an deiner Musik war wirklich unverschämt und unangebracht. Kushara. Für mich gilt absolut das Gleiche. Ganz dickes Zeug. Wirklich. Tor ist nun offen. Und vielen Dank nochmals. Wollen wir uns hineinbegeben und dort unsere Aufwartung machen? Jawohl! Ja, die müssen Dungeon hier, nicht dir. Großer Lord Jabu Jabu, bitte spuck unsere Freunde wieder raus. Es schmerzt uns gar sehr, sie nicht mehr bei uns zu haben. Ich habe eine Idee. Wenn er uns zusammen musizieren hört, wie eben, kriegt er doch bestimmt wieder gute Laune. Ein brillanter Einfall, gut. Er ist immer noch sauer. Irgendwas stimmt nicht mit ihm. Das fällt dir jetzt auf? Zelda, meinst du, dieser Riesenfisch ist wirklich auch nur ein Doppelgänger, der aus dem Riss gekommen ist? Ein Doppelgänger? Das kann doch nicht. Wenn man ihn sich so ansieht, könntest du tatsächlich recht haben. Doppelgänger? Wovon sprichst du? Ich habe nur wiederholt, was der kleine Kugelfisch gesagt hat, das dort direkt neben Zelda schwebt. Ach, stimmt ja. Dort wurde vom Riss verschluckt, deshalb kann er mich jetzt auch sehen. Das klingt wunderlich, aber angesichts der sonstigen Ereignisse sollte ich euch wohl Glauben schenken. Wenn wir es mit dem falschen Fisch zu tun haben, müssen wir ihm eine Tracht Prügel verpassen und alles ist wieder gut, oder? Das klingt etwas arg vereinfacht, aber im Grunde kann ich nicht widersprechen. Legen wir los. Okay, dann muss ich jetzt da mit dem kämpfen gehen. Wir folgen dir in die Schlacht. Also los! Nanu? Was ist denn jetzt los? Wir wurden von Zelda getrennt. Zelda, hinter diesem Riesenfisch kann ich einen Zugang zum Riss öffnen. Aber im Moment ist dort... Wir müssen ihn irgendwie dazu bringen, dass er stillhält. Chef, ich hatte solche Angst. Inaba, ich werde nicht mehr. Der ganze Schlamassel tut mir echt leid. Ogma, auch ich bitte dich um Verzeihung. Du hättest dich nicht vor mir in solche Gefahr bringen sollen. Oh. Um euch zu beschützen, würde ich alles geben. Ihr braucht euch nicht den geringsten Vorwurf zu machen. Aber sag mal, Chef, seit wann Vertragst du dich wieder mit Kushara? Es ist einiges passiert. Jedenfalls arbeiten wir jetzt wieder zusammen. So ist es. Und auch die Rolle von Zelda in dieser Angelegenheit soll nicht unerwähnt bleiben. Ihr seid so erwachsen und vernünftig. Ich bin stolz auf euch. Fürwahr, eine freudige Entwicklung. Wenn mein Aufenthalt im Lordberg Bauch der Preis dafür war, habe ich ihn gerne gezahlt. Doch wenn dieser Lord ein Doppelgänger war, wo befindet sich dann das Original? Vielleicht wurde er vom Riss verschluckt. Ja, da gibt's also nichts, was wir für ihn tun können. Moment mal, Zelda, kannst du vielleicht auf dieselbe Weise retten, wie du mich gerettet hast? Du bist der Einzige, an den wir uns wenden können. Bla bla bla. Ja, machen wir doch. Ist gut, komm. Ja, wir gehen ja. Aber ist jetzt auch nicht ein Bossfight gewesen eigentlich? Und gibt's da noch einmal einen Bossfight? Oder ist unter Umständen mit dem schon das denn schon gewesen? Sehen wir jetzt den gerade, oder? Okay. Anfangen mal umschauen, vielleicht hat es ja irgendetwas rum, sieht zwar nicht so aus, aber wenn man es nicht ausprobiert, dann weiß man es auch nicht. So, immer da unsere Jump'n'One Passage wieder, hä? Müssen wir da ein bisschen anders lösen, hä? Na, ich glaub, dann wär's fast besser, wenn wir den Ding wieder nehmen, da wieder mal. Nein, nicht dort, eigentlich aber so da. Machen wir jetzt da drauf, so. Dann haben wir da hinten und dann haben wir da rauf. Ich frage mich, ob wir da noch... Nein, ich glaub nicht, dass wir dort noch hin müssen. Wir müssen, glaub ich, eher raufgehen da. Ja. Auf der Seite hat's nichts, so wie es aussieht. Müssen wir da durch irgendwie. Da hat's nichts, dann müssen wir da hinten. Oh, das kann man noch merken. Wasserblock. Ah, den kann man merken. Nein! Das habe ich nicht wollen. Das ist das Hinterste, oder? Kann ich da... Nein, ich kann eben nicht. Das ist eben schade. Scheint sich eigentlich gar nicht so schlecht bewährt gegen die da. Ja, die müsste das Wasser wieder haben. Die Gegner sind weg. Dann hätten wir die Chance, um da weiterzukommen. So. Oh, dort hat es noch mehr so Dinger, hä? Dort jetzt auch noch etwas. Wie immer da überall. Bitte da. Weiß das nicht, wir machen es jetzt einmal. Also so machen. Ja, also ich hätte jetzt gesagt mit der Fee. Haben wir, glaube ich, nicht so viel falsch gemacht. So. Einfach genug schnell sein. So. Dann jetzt da oben noch ja noch etwas, nehme ich an. Dann gehen wir doch mal noch schnell da rauf schauen. Ja, ich glaube. Irgendwie komme ich jetzt nicht ganz draus, aber irgendetwas können wir da sicher machen. Hä? Flusspferdchen. Okay, was nützt mir das eigentlich? Nichts. Und da ist einfach nicht der Weg, den ich müsste nehmen, sondern ich müsste effektiv dort hinten rauf. Gut, wissen wir das? Also muss ich irgendwie da raufkommen. Da kann ich nicht klettern, nein. Dann mal noch da rauf, wenn wir schon da sind. Oh, dort ist ein Gegner. Das ist der richtige Wabu. Haben wir nicht nach dem hier gesucht? Den Riss schließen, wird er wieder normal. Ja, so einfach wäre. Eigentlich haben wir nach dem Fischstock gesucht. Und ein Speicherpunkt. Ich kann meine Gefährten in der Nähe spüren. Wenn wir die Monster nicht wären, Wegfreund registriert. OG, UG, okay, da ist ein Dungeon. Also fangen wir an im UG. Alles in Ordnung? Ja, wir leben noch. Ich käme hier raus, aber du wohl nicht. Da hab ich einen Arsch. Yeah, Luft. Da ist da, bitteschön. Okay. Er hat nichts mehr da unten. Ich denke, vielleicht hat es noch etwas da unten, darum warte ich schnell, aber in dem Fall nein. Der möchte ich jetzt gern haben. Gut, da ist ein Gegner und Haufen drin, aber die nützen mir eigentlich alle nicht. So, dann tun wir mal die Karte anschauen. Gut, jetzt sind wir im EG. Also das UG ist auch noch ein bisschen grösser und DG, ja. Ah, okay. Es gibt quasi die Gezeiten und da geht immer rauf und ab. Okay, das ist der Hauptraum. Okay, Piranha-Pflanze haben wir da auch. Gut. Und da ist ja eine Sackgasse, gut. Da ist auch nichts. Da ist Luft. Okay. Ich weiss zwar bis jetzt auch noch nicht, was wir die Turbinen sollten nützen, aber Ach! Also fünfmal ein Level. Ein Levelschalter. Da hat es ja nicht etwas zu tun. Da hat es Feuer. Also entweder müssen wir wieder das Feuer auslöschen oder das Feuer anmachen. Wir machen jetzt erstmal das Feuer an. Nein, hab ich nicht wollen. Also Feuer anmachen. Okay, nehmen wir da. Okay, da sind wir schon gewesen, oder? Das ist die Seite, wo wir gewesen sind, nehme ich an. Genau. Gut, dann dürften wir da auf die Seite. Okay, jetzt hätten wir Karte bekommen. Dann macht das Ding mal noch kaputt. Da hätten wir gerne mal noch gemerkt. Wenn wir zuerst einmal die Haie aus dem Weg räumen und dann schauen wir nachher weiter, was wir in dem Raum sollten machen. Oder halt auch nicht. Da innen wäre ich safe von diesen Abschießdingen, oder? Der da. Dann nehmen wir halt die Spinne hätten wir noch gerade mal, oder? Okay, ein Rubin. Der hat sich eigentlich da bewährt gegen die fliegende Scheiße da, oder? Ich glaube, wirklich etwas zum Holen jetzt nicht gehabt, da, außer die Kiste dort. Dort im Ecke hinten wäre vielleicht auch noch etwas gewesen, aber... Und da ist ein Raum, wo wir alle Gegner mit kaputt machen. Okay. Das war auch nicht so eine riesige Sache gewesen. Und dann hätten wir den nächsten Knopf wenigstens. Hm? So, 3 von 5. Wäre mal. Und dann sollten wir jetzt eigentlich die Möglichkeit haben, zum ins OG zu kommen, oder? Das ist da falsch. Aha. Wenn wir da nicht, weiß es nicht. Dann schauen wir mal. Oh. Der Führer von meinen. So, dann müsste jetzt da etwas bauen, damit ich überkomme. Aber ich kann mir vorstellen, das ist noch schwierig, oder? Ich glaube, da lange nicht, oder? Auch mal lange knapp. Würde auf der Beton-Taktik verbleiben. Wird wahrscheinlich nicht lange knapp. Ja? Genau nicht. Hier schwimmt mir davor. Okay, gut zu wissen. Wo ich da heute noch wieder. Nee, der bis jetzt noch nicht gehabt, hä? Das langt aber nicht. Schade. Was hätte ich denn noch? Etwas, was länger ist. Nein. Aber da geht auch. Eine habe ich ja jetzt, habe ich dafür keine. Wie viel jetzt denn da? Au. Und dort oben hat's noch einen, okay. Den habe ich nicht mehr. Scheiße. Greife da nicht einfach so an. Hä? Nicht wirklich. So, dann nehmen wir den. Nehmen wir den wieder noch. Ich glaube, der ist nicht schlecht. Auf dem falschen Platz. So. Und dann, der da, haben wir genug gelernt zum Angreifen. Halt der. Ah, und dort hinten jetzt auch noch an. Ja, da ist sicher nicht so gelöst, wie man es sollte lösen da. Aber gelöst ist gelöst, oder? Egal wie. Und da müssen wir wieder alle kaputt machen, gut. Sollten wir mal noch etwas essen? So. Nur eine und dann geht's zur Sache, nehme ich an. Ja, mit dem letzten kommen wir den ganz auf. Okay. Hast verstanden? Drei Herzli für mich. Dann dürften wir die Seite anschauen. Ich werde da mal wieder für den Bombenfisch. Oder auch nicht. Was ist das mit dem... Machen wir es halt so. Das hat er angegeben. Goldenes Ei. Wo nützt mir da? So, ja, gut. Ja, ich weiß, die ganze Welt hat das Spiel schon durchgespielt, außer dich, aber mir ist das gleich. Ich bringe dort nicht auf, damit du etwas willst machen, gut. Da ist der Master Key nicht mehr. Ich glaube, der erste Schlüssel in dem Dungeon, oder? Das haben wir bis jetzt noch keinen. Ja, ich brauche Luft, ist gut. Und jetzt brauche ich auch wieder Luft. Geht der unter Wasser? Nein, der geht nicht unter Wasser. Ich glaube, ich bleib schon beim Bombenfisch, oder? Wem ist eigentlich die beste Taktik gewesen, oder? Wenn er den einmal wäre. Angeht. Man aber leider nicht immer macht. Vielleicht halt gleich nicht. Oder tue ich die Einzel wegnehmen, da könnt ihr auch, oder? Gibt sicher einen anderen Weg, um das eleganter machen, aber. Oh nein. Und vielleicht sollte man zwischen die noch mal auftauchen. He? Darum wäre ich ja jetzt auch nicht angebracht. So, dem wären wir parat. Für den Final. Wäre vielleicht noch gut, wenn wir etwas würden anlegen, oder? Nützt mir da etwas von dem? Schwimmen lässt. Ja, nein, ich glaube, das Schwimmen ist schon gut, wenn wir den haben. Ja, ist auch mal gut so und Herzteil ist sicher auch mal gut. Fee haben wir auch eine. Ah, goldiges Ei will uns mehr auffüllen, he, da Blumennektar. Ja, wir müssen halt mal kochen, aber ich bin halt nicht so Fan von Kochen. Müssten wir mal etwas zubereiten. So, werden wir voll. Ja gut, eins hätten wir noch bekommen. Ja, zwei hätten wir noch bekommen. Da müsste ich eine sparen. Kommt sicher da der Wirbeldings-Bums wieder, oder? Der Wirbelviech. Wirbelrufer, ja. Schön für die. So, gibt dann zweiten Kampf. Wie kann ich die angreifen? Ah! Au! Hab nicht gesehen. Ah, okay. Und die blauen Dinge oben dran angreifen. Ja, dann greif halt wieder mit dem Schwert an, Mann. Ist doch gut. Wenn ich dann nicht mehr viel Power habe. Jetzt haben wir wieder die Spitze. Eine, zwei, drei. Jetzt habe ich aber mein Schwert nicht mehr. Ja, Luft holen sollten wir mal noch. Jetzt. Jetzt wird es aber noch mal schwieriger zum Treffen. Ja. Ist jetzt da gewesen? Sieht so aus. Meine Gefährten haben ihre Kraft mit mir geteilt. Somit sind meine Fähigkeiten jetzt stärker geworden. Okay, da nimmt jetzt einfach bei denen überall Eis weg. Okay, finde ich auch gut. Du hast von Tri wundersame Kristalle erhalten. Ja, was mit denen auf sich hat, weiß ich auch immer noch nicht, aber ist ja gleich. Als wir den Riss geschlossen haben, habe ich etwas von meinen Gefährten gehört. Sie alle hatten noch nie einen so großen Riss schließen müssen. Uns war nicht bewusst, dass derart gewaltige Risse entstehen, wenn wir eine Zeit lang außer Gefecht gesetzt sind. Wenn du das Ungeheuer nicht bezwungen hättest, wäre das Ganze vielleicht übel ausgegangen. In dieser Welt des Nichts haben wir nichts mehr zu schaffen. Lass uns von hier verschwinden, Zelda. Mal fertig, den nachher noch gern. Und dann jetzt da nicht mehr. Kann ich nicht drüber springen? Gut, nicht. Möchtest du? Ja, möchte ich. Dann lass uns aufbrechen. Oh, Zelda ist zurück. Zelda, du bist eine Wucht. Alle Risse sind verschwunden. Doch was ist mit Lord Jabu Jabu? Wir haben den Riesenfisch in der Welt des Nichts gesehen. Er ist sicher auch wieder ganz der Alte. Oh, wirklich? Das ist beruhigend. Ich danke dir, Zelda. Dort und ich sind etwa gleich alt und beide Oberhäupter unseres Volkes. Wir haben viel gemeinsam und doch streiten wir uns oft. Vielleicht sind es auch gerade unsere Gemeinsamkeiten, die uns provozieren, sich mit dem anderen messen zu wollen. Aber eigentlich sind wir viel stärker, wenn unsere beiden Völker an einem Strang ziehen. Wie stur wir uns jetzt bei unserem letzten Streik gezeigt haben, war wirklich keine Sternstunde. Das sind Ausnahmen, muss man dazu sagen. Eigentlich seid ihr ganz gute Freunde. Wir waren noch nie gute Freunde. Verbreite hier bitte keine Gerüchte. Recht hat sie. Also, hör auf, so Salben. Ja, bla bla bla. Jedenfalls, ohne dich, Zelda, hätten wir diese verzweifelte Lage vielleicht nicht gemeistert. Lass uns dir noch einmal in aller Form danken. Ist zum Wrackplatz zurückgekehrt. Ja. Dann sollten wir uns auch dorthin begeben, Zelda. Jetzt wird gefeiert. Wir schmeißen ein Fest zu deinen Ehren. Oder irgendwie so etwas. Ja, der Riesenfisch hat natürlich auch noch mehr so seinen Senf dazu abgegeben und ja. Ich hätte dieser Zora-Musik ewig zuhören können. Diese ganze Sache mit dem Clinch verstehe ich zwar immer noch nicht, aber eins verstehe ich. Sich zu vertragen ist schöner als streiten. Oh, guck mal, Zelda. Wo bin ich hier? General Dex, Entschuldigung, könnt ihr mir vielleicht helfen? Verzeihung, zuerst sollte ich mich wohl vorstellen. Ich bin General Dex aus dem Königreich Hyrule. Ich bin plötzlich mitten im Meer zu mir gekommen. Ich habe festliche Musik gehört und bin deshalb hierher geschwommen. Könntet ihr mir vielleicht sagen, in welcher Richtung ungefähr das Schloss Hyrule fin-? Hm? Hm? Lass dich mal ansehen. Das ist doch... Tatsächlich, Eure Hoheit. Euch hätte ich ja nie im Leben an so einem Ort erwartet. Das hier sind Diabelgewässer, oder? Wie hat es uns denn hierher verschlagen? Wie bitte? Das alles habe ich verpasst. Und Ministerin Sinstra ist derweilen also im Haus von diesem Lübey? Oder irgendwie so etwas, keine Ahnung. Dann werde ich umgehend zu ihr stoßen. Am Arsch! Ja, ich vermute, dann sollten wir auch dort hin. Die Risse sind geschlossen, aber dein Vater ist leider nicht aufgetaucht. Was nun? Sollen wir auch erstmal zum Haus zurückkehren? Ja, dann hat gesagt oder denkt, dass wir da müssen. Mal schauen, jetzt da noch etwas drin. Der König bleibt verschwunden, ja. Ich würde sagen, ich weiss, ich habe fast 3 Monate lang keinen Stream mehr gemacht und jetzt ist da wieder einer gekommen. Und ja, ich hoffe, ich komme in Zukunft ein bisschen öfter oder fleissiger dazu, um wieder weitermachen mit dem Spiel, weil eigentlich hätte ich zwischendrin Bock gehabt, um ein bisschen andere Sachen live streamen, aber irgendwie habe ich gedacht, ja, solange ich da nicht fertig habe, muss ich auch nichts Neues anfangen. Daher würde ich sagen, das wär's gsi für die Folge und beim nächsten Mal machen wir dann auch wieder irgendwie so etwas, wo in Richtung 2 Stunden geht. Es sei denn, ich bin wieder krank, dann natürlich nicht, aber ich hoffe nicht. Somit vielen Dank, habt ihr euch Zeit genommen, sind ihr dabei gewesen, habt ihr eingeschaltet und ja, bis zum nächsten Mal. Man hört sich.